Was aber natürlich der Vorteil ist, mit Radio hören, also Ton lustern, das kannst du ganz kontaktlos machen und gibt ja auch schöne neue Hörspiele. Das Dachblatt der Welt, der hat einmal den Titel Die White Stripes von der Watercan verpasst, wie meint, die Tüdelband. Und der hat sich nur wer tröger meldet, nicht bloß mit einem Album, sondern mit einem Crossover-Projekt. Das Hörspiel Ahab. Das ist eine Co-Produktion, um die kulturelle Lücke zwischen Platt ja, und moderne Theater zu schluten. Bevor wir gleich mit Miro und Malte persönlich schnackt, wo ans das denn wohl klappt hat, nehmen wir ja erstmal mit nach St. Pauli. Diese Kulisse ist real. Das Hörspiel ein Experiment, Fiktion und Gesellschaftskritik. Verkloig in offiziellen Überfall ob die Notschule Ahab, der das Kaperschip Buenaventura in der Flagge von den Anarchisten von Libertalia. Blangenby hat die Tüdelband direkt am Magnet-Album aufgenommen und Gott für Corona noch ein Video produziert. In Ahab geht Lühr, der in Horfen wohnt, für die das Water der große Sehnsuchtsort ist. Zwischen Kümmel und Korn singst du von Pest und Kaputt. Mann, der Wind kennt die Hotel, La Paloma, oh je, du sitzt allein am Fischmarkt. An und für sich wohl die Band mit Album und Hörspiel ob große Tour gone, man dann küm Corona. Und so bliff ob Stundsblots stillsitten und lustern. Meine Damen, meine Herren, wär's nicht bang, kommt immer ran. All uwe biet nicht, all uwe sine Orts biet auch nicht, das merkt. Still sitten und lustern. Also ich kenn bloß Musikers mit Hummeln in Moors. Aber vielleicht hätt ja die Tüdelband ein Geheimrezept für diese Tit. Moin nach Hamburg, Mire Butmann und Malte Müller. Moin. Die wichtigste Frage in dieser Tit, wo geht ja das? Ja, uns geht das ganz gut. Bannig gut. Haha, Bannichgaut, das ist schön zu hören. Bannichgaut finde ich ja auch ja Hörspiel und bin Fanat auch in das Booklet. Also die habt mir ja die CD geschickt und ich können rinhören und dörrkeken. Da steckt so viel Liebe in. Likas, das was ein Bild Arbeit. Wo lang habt ihr daran säten? Oh, das sind nun meist 5 Jahre. 5 Jahre. Und das ist Ja, eine lange Zeit, ne? lange Zeit. Das war eine Kooperation, nicht nur von Jo, auch die habt Theaterlüt mit drin heute. Wer hätte doch eins mitmorgt? Ein Freund von uns ist ein Autor, er heißt Beckmann und er hat ein Theaterkollektiv in Berlin. Und wir haben uns zusammengetan, ja, und dann haben wir zusammen ein Hörspiel gemacht. Er hat einen Text geschrieben für dieses Hörspiel und und wie das halbe Hörspiel habe ich auf Plattdeutsch dann übersetzt. Wenn Musikers ob Theaterlüt droben dort, wo muss ich mir das vorstellen? Gibt das rangelt man dann so ein Beten oder geht das dann Suche? Wer hat dann so die dramaturgische Überhand? Naja, mal so, ne? Das Dramaturgische ist meistens mehr wie die Theaterlüt. Wir haben ja auch den Soundtrack dort gemacht und wir haben das zusammen produziert. Und ja, wir wären ja bloß ein Team von Drehlüt. Also da hätten wir uns ganz gut zusammengefunden. Und more hätte ein mehr einen Blick darauf hat und more mehr der andere. Das ist ja nicht bloß Quarantainment, also Unterhaltung. Ihr habt eine ganz besondere Botschaft. Was wollt ihr mit Ahab, mit das Hörspiel rüberbringen für eine Botschaft? Ja, in uns Hörspiel Ahab geht es um die Hofenkneipe Ahab. Und dort treten wirklich unterschiedliche Leute zusammen. Das spielt in Hamburg und das geht um Immobiliengeschäften, das geht um faire Löhne, das geht um Solidarität und wir haben auch noch ein Pirat und die singt dann, ich glaube, das ist der erste feministische Shanty auf Plattdeutsch. Also wenn das nichts ist. Du hast jetzt ansprochen, Shanties, Solidarität, jetzt Künstler können auf Stund Solidarität berufen. Tour könnt ihr jetzt auch nicht morgen mit ja Hörspiel und nicht mit Album. Wo plant ihr? Ja, Plan, das ist ein Beten schworen. Natürlich. Im Moment, die ganze Tour, wir würden ja auf Tour gehen, der ist nur absorgt und wir planen so vielleicht so End von Jahr. Ja, oder in Zukunft, ja. Man, wie spät so oder so und das gibt weiter nie Formaten, also geht eins wieder. Wie hört man ja, besten Dank, Mire und Malte nach Hamburg.